Deine Schlagerstars hautnah und ganz persönlich. Das ist die Radio Flamingo Promi-Stunde. Heute im Studio Thomas Anders. Er hat Millionen Platten verkauft, seine Stimme hat Generationen begleitet und als Teil der Band Modern Talking hat er gemeinsam mit Dieter Bohlen Musikgeschichte geschrieben. Thomas Anders heute bei uns im Studio, freue mich sehr. Hallo liebe Radio Flamingo-Fans, hallo Karin, danke für die Einladung und ich freue mich wirklich sehr, hier zu sein. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht wirklich, wie ich dich ansprechen soll mit Bernd Weidung, ist ja dein bürgerlicher Name, oder mit eben deinem Künstlernamen Thomas Anders. Ich bin immer Thomas Anders. Oder ich will irgendwo inkognito anrufen. Dann rufe ich als Weidung an. Aber das passiert sehr selten, weil eben der Name Anders öffnet doch viel schneller die Türen. Das ist so. Ich habe auch meine Kreditkarten und meine Steuererklärung wird alles auf Thomas Anders geschrieben. In meinem Pass steht das ja alles drin. Also deshalb bin ich das. Es ist dann immer dann lustig, wenn wir in der Clique zusammensitzen und die einen nennen mich dann mit Thomas und die anderen sagen dann Bernd. Wie kam es eigentlich zu dem Künstlernamen? Ich habe jetzt meinen Künstlernamen seit 48 Jahren, ich glaube 15. Und die Plattenfirma wollte das, weil die sagten, Bernd Weidung ist einfach zu kompliziert. Dann kam es so, dass mein Produzent mir sagte, du als Nachnamen hätte ich gerne Anders, weil der damalige Chef, der hieß Anders mit Nachnamen. Und wir dachten, wir kriegen mehr Budget für die Produktion. Ob es geklappt hat, weiß ich nicht. Und Thomas, das war damals, ich weiß nicht, ob es das in Österreich auch gab, Tommy Orner, den kennt man ja auch vielleicht hier. Der Junge, der sein Lachen verlor, das war so in den 18 riesen Straßenfeger. Multimillionen haben da immer zugeguckt. Und Thomas, das war so en vogue, das war so top. Habe ich gesagt, okay, dann machen wir einfach Thomas Anders. Und es war am Ende letztendlich auch ein Glücksfall, weil der Name auch international super klingt. Das ist Thomas Anders. Ja, und gleich reden wir auch über deine internationale Karriere mit Modern Talking, starten jetzt aber mal rein in diese Stunde mit einem superschönen Schlager von dir. Und damit schönen Sonntag Österreich. Alles, was wir sind, hat uns stark gemacht. die Radio Flamingo Promi-Stunde. Ihr hört die Radio Flamingo Promi-Stunde. Mit mir. Ganz genau. Thomas Anders heute bei uns, noch bis 12. Thema heute natürlich Modern Talking. Aber lass uns zuerst vielleicht mal zurückscrollen, ganz an den Anfang. Wann hat es bei dir mit dem Singen begonnen? Als Dreijähriger habe ich schon gesungen. Wenn halt eben Verwandtschaft kam, Tante Hedwig und Onkel Franz, und die hatten dann sonntags Kuchen. So war das ja in den 60ern. Und wenn die fertig waren, hat eben der kleine Bernd eine Schallplatte aufgelegt und hat zu der Schallplatte gesungen. Und es hat sich herumgesprochen, dass ich halt eben gerne und anscheinend gut singe. Also eben viele auch sagten, okay, ein Jahr später, ob ich nicht Lust hätte zu singen für ältere Leute und sowas. Und das wurde dann immer größer und größer. Und mit 15 kam dann der erste Schallplattenvertrag. Okay, also mit 15 Jahren den ersten Plattenvertrag, mit 21 Jahren warst du dann Teil von Modern Talking. Das Leben ist jetzt. Und wie es dazu kam, das erzählt uns Thomas Anders gleich. Die Radio Flamingo Promi-Stunde. Heute im Studio Thomas Anders. Deine Schlagerstars hautnah und ganz persönlich. Das ist die Radio Flamingo Promi-Stunde. Heute im Studio Thomas Anders. You're my heart, you're my soul. Diese Zeile kennt gefühlt die ganze Welt. Mit Modern Talking hat Thomas Anders gemeinsam mit Dieter Bohlen die internationalen Charts erobert. Du warst ja jung, Thomas, 21. Wie ist das ganze Ding mit Modern Talking passiert? Ich hatte vorher schon einige Singles mit Dieter Bohlen aufgenommen. Okay. Dieter Bohlen war damals Producer und fing dann an, Songs für mich zu schreiben und hat mich weiter produziert, aber die sind alle gefloppt. Das hat niemanden interessiert, deutschsprachig. Und dann sagte ich irgendwann zu ihm, das bringt ja nichts, ich würde ganz gerne englischsprachig singen. Er kam irgendwann vom Urlaub zurück, vom Sommerurlaub, und hat einen Song geschrieben. Und das war You're my heart, you're my soul. Wir haben das in der Plattenfirma dann vorgestellt und die sagten auch, das wird nichts. Wir glauben da nicht dran, aber wir bringen das mal raus. Und es war damals aber schon die Grafik, können wir uns alle daran erinnern, Turnschuhe und Lackschuhe auf dem Cover. Bei You're my heart, you're my soul. Man wollte nicht, dass ich mit dem Gesicht zu erkennen bin, weil die zweite Person gab es gar nicht. Und ich sagte nur, was machen wir denn, wenn das erfolgreich wird? Und die Plattenfirma sagt, naja, lass es erstmal erfolgreich werden. Dann casten wir irgendjemanden, dann stellen wir neben dich, du bist ja der Sänger. Und das war nicht erfolgreich. So, wir hatten Anfang Dezember 84
so um die 6.000 Singles verkauft. Das war für die damalige Zeit gar nichts. Man brauchte so um die 50.000, um in die Charts zu gehen, also Singles. Und in der ersten Januarwoche, wir haben jetzt 60.000 Singles verkauft. Das heißt, ihr geht nächste Woche in die Charts im Fernsehen. Wir brauchen eine zweite Person. Weil, wer ist denn der Tonschuh? Ja, dann sagte ich ja, keine Ahnung, ihr wolltet doch casten. Und dann haben sie gesagt, ach, dann holen wir einfach den Dieter, der soll sich hinstellen und irgendwie wird das schon was. Naja, und wir wussten aber nicht, was damit losgetreten wird, denn ein paar Wochen später waren wir Nummer 1. Ja, und ihr habt euch ja monatelang in den Charts gehalten, eben international, auch in England zum Beispiel 13 Wochen. Ja, und jetzt wollen wir ihn natürlich hören, euren ersten Song, den erfolgreichsten Song von Modern Talking aus dem Jahr 1984. Bitteschön, hier ist You're My Heart, You're My Soul. Deine Schlagerstars hautnah und ganz persönlich. Das ist die Radio Flamingo Promi-Stunde. Deep in my heart there's a fire, a burning heart. Deine Schlagerstars hautnah und ganz persönlich. Das ist die Radio Flamingo Promi-Stunde. Heute im Studio Thomas Anders. 1984 euer erster Song als Modern Talking, You're My Heart, You're My Soul, ist dann direkt 1985 ein Nummer-1-Hit geworden und gleich drauf dann der zweite Nummer-1-Hit mit Sherry, Sherry Lady. Also dieser Song sollte einfach in die Tonne. Okay. Der sollte gar nicht aufgenommen werden. Man muss sich das so vorstellen, wenn ein neues Album anstand, dann hat Dieter Bohlen mir immer eine Kassette geschickt mit Demos, die er eingesungen hat. Und auf so einer Kassette waren immer so zwischen 40, 45 Songs. Und er hat dann im Grunde 10, 11 oder 12 ausgesucht. Und darunter war Sherry, Sherry Lady nicht dabei. Und dann rief ich ihn an und sagte, dazu muss Sherry, Sherry Lady aufnehmen. Also das geht gar nicht anders. Ich will das auch singen. Und dann sagt er glaubt nicht an den Song. Also er glaubt nicht, dass der irgendwie groß was macht. Ja, aber die Geschichte hat uns gelehrt, dass eigentlich neben You're My Heart, You're My Soul, Sherry, Sherry Lady die erfolgreichste Single von Modern Talking ist. Es ist ja ein Fantasiewort. Und zum Beispiel, ich meine, ich werde oft gefragt, wer ist Sherry, Sherry Lady? Und ich sage immer die Schwester von Brother Louie. Also Ihr wart ja dann in kürzester Zeit international gefeierte Popstars. Wie muss man sich euer Leben, dein Leben in den 80ern vorstellen? Wie war das? es war natürlich spannend. Ich habe das genossen. Es gab wunderschöne Momente, es gab auch nicht so schöne Momente. Es war anstrengend, weil wir viel gereist sind und es hieß plötzlich, You're My Heart, You're My Soul ist in Frankreich in die Charts gegangen oder You're My Heart, You're My Soul ist in Benelux, You're My Heart, You're My Soul ist Nummer 1 in Deutschland. Wir brauchen jetzt ein neues Album, wir brauchen jetzt ein neues Video, wir brauchen jetzt eine zweite Single, ihr müsst ins Ausland reisen. Also es war sehr, sehr viel Reisen, dass wir zeitweise wirklich 3 Länder an einem Tag hatten. Okay. Weiß ich noch, es war Frühstücksfernsehen in Stockholm. Es war mittags eine Aufzeichnung, ich glaube von MTV in Amsterdam und Abend war es eine Fernsehsendung in Paris. Und natürlich ist das glamorous und aufregend, wenn man halt eben in einen Privatjet einsteigt und man fliegt dann, landet dann, Limousine, Fernsehstudio, Fotos machen für die örtliche Presse, sofort wieder zurück. Aber es ist anstrengend. Das ist, glaube ich, für die Außenstehenden glamourös, aber es ist nicht glamourös. Weil ich hatte wochenlang keine Nächte, die länger als 4 Stunden waren, weil wir nur unterwegs waren. Und der Erfolg war für mich auch nicht so fassbar zu dem Zeitpunkt. Das kam erst viel, viel später. Ja, und dann am Höhepunkt des Erfolgs der erste Break, die erste Trennung von Modern Talking. Und darüber spricht unser Studiogast Thomas Anders gleich. Aber jetzt für euch, liebe Flamingos, Sherry, Sherry Lady in der neu aufgenommenen Version von Thomas Anders. Oh, can't explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. die Radio Flamingo Promi-Stunde. Wir verbringen den Sonntag heute mit Thomas Anders in der Radio Flamingo Promi-Stunde. 1985, der erste Nummer-1-Hit You're My Heart, You're My Soul. In 2 Jahren 6 mega erfolgreiche Alben veröffentlicht. Und dann 1987 der erste Break von Modern Talking. Es war ja auch ganz offensichtlich, dass Dieter Bohlen und meine Ex-Frau sich nicht gut verstanden haben. Sie harmonierten einfach nicht, weil sie natürlich immer bestrebt war, mich und meine Welt zu schützen. Das ist in der Plattenfirma vollkommen egal. Bei einer Plattenfirma geht es darum, Umsätze zu machen, wo
sie halt eben auch angeeckt ist. Die hat, weiß Gott, nicht alles richtig gemacht. War natürlich auch durch ihre Eifersucht etwas geprägt. Aber wir waren alles junge Menschen. Und das darf man nicht vergessen. Und ich war 21, 22. Sie war ja noch jünger. Mit 24 war Modern Talking zu Ende. Und man muss sich das so vorstellen, es gab ja noch keine Mails und es gab Telex. Und dann kam dann halt eben zu uns nach Hause, ihr müsst nächste Woche nach Paris und am Tag danach geht es nach Sanremo. Wir kamen in Sanremo an und da war halt eben im Hotel schon wieder das nächste Telex. Von Sanremo geht es erstmal nach Barcelona. In Barcelona, aber jetzt müsst ihr nach Madrid. Das war im Grunde normal, dass sowas war, dass ich irgendwann noch keine Lust mehr hatte, Modern Talking zu machen. 1998 dann euer Comeback, 2025 das Jubiläum, 40 Jahre Modern Talking und das hast du letztes Jahr ja ganz besonders gefeiert mit einer Neuauflage der ersten 6 Alben, die jetzt gerade alle 6 mit Gold ausgezeichnet wurden. Genau, aus den 80ern. Und das ist viel Arbeit. Das ist so eine Idee, die auf dem Gedanken von meinem Producer, von Christian Geller, der ein riesengroßer Modern Talking Fan ist, basierte. Er sagte, 25 ist 40 Jahre Modern Talking. Und dann sagt er zu mir, was hältst du eigentlich davon, wenn wir alle 6 Alben aus den 80ern so als Jubiläumsedition rausbringen? Und ich war am Anfang skeptisch. Wollen das die Menschen? Ich wurde eines Besseren belehrt. Sie wollen es. Und wir fingen dann an, wirklich die Alben nach und nach aufzunehmen. Und auch halt eben mit einem großen Marketingplan zu veröffentlichen. Und du bist damit ja auf einer ganz speziellen Tour gerade unterwegs, heißt Thomas Anders Sings Modern Talking. Davon erzählt uns Thomas Anders gleich, aber jetzt her mit dem nächsten Modern Talking Hit, neu aufgenommen von Thomas Anders auf einem der 6 Jubiläumsalben, Brother Louis. Die Radio Flamingo Promi-Stunde. Love is a burning fire stain. Deine Schlagerstars hautnah und ganz persönlich. Das ist die Radio Flamingo Promi-Stunde. Heute im Studio Thomas Anders. Seit über 20 Jahren ist Thomas Anders als Solokünstler mittlerweile im deutschsprachigen Schlager unterwegs. Thomas, aber du bist seit dem letzten Jahr auch mit deiner Modern Talking Jubiläumsshow noch bis Ende März international auf Tour. Es ist Thomas Anders Sings Modern Talking. Und da werde ich auch mit meinem jüngeren Ich singen. Da spielt natürlich auch KI eine Rolle. Du musst dir vorstellen, man sieht das ja, dass man halt eben jetzt durch die Technik anhand von Bildern Menschenleben einhauchen kann. Aber wenn man sich selbst sieht, also wie ich mich als junger Thomas Anders, dem jetzigen Thomas Anders, wie wir uns ansehen, uns anlachen, das ist wirklich sehr spooky. So zwischen, einem Moment, bin ich das oder ist es mein Sohn oder was ist das? Ich bin es selbst. Und die erste Animation, ich glaube, ich habe mir das 30 Mal hintereinander angeguckt. Wo ich dachte, das gibt es nicht. Du bist damit ja auch bei uns in Österreich am 28. März im Wiener Gasometer. Und ja, lieber Thomas, die Stunde mit dir ist leider schon fast vorbei, aber bitte erzähl uns noch von dem Weltrekord, den du immer noch hältst. Ja, ich bin Weltrekordhalter im Eisschneeschlagen. Ich weiß nicht mehr, ich glaube 57 Sekunden. Okay. Irgendwie. Also nicht jetzt mit dem Mixer, sondern mit der Hand. Es gab einmal im Fernsehen, das war in der Phase vom Modern Talking 2, gab es mal eine Show, die hieß die Guinness Show. Und da wurden halt eben bestehende Weltrekorde genommen und man konnte sich bewerben, ob man diesen Rekord unterbietet. Und dann stand man im Guinness-Buch. Und bei uns war es so, Modern Talking wurde gefragt, ob wir irgendwie da auftreten wollen, dass Modern Talking irgendein Rekord probiert. Und dann sagte man, es gibt noch nichts im Eisschneeschlagen. So, und da ich jemand bin, auch damals schon gekocht habe ich ja immer meinen Eisschnee selbst geschlagen. Und das war eben das Ding. Und weshalb ich den Rekord noch habe, liegt ganz einfach, schlicht und ergreifend daran, dass ich bis heute kein anderer Depp gefunden hat, der es nachgemacht hat. Das ist nun mal so. Also ich glaube, einige Flamingos werden versuchen, deinen Rekord heute zu brechen. Ich sag danke, lieber Thomas, dass du da warst. Ich danke dir und es hat mir sehr, sehr großen Spaß gemacht und ich wünsche euch allen noch einen schönen Sonntag. Die Radio Flamingo Promi-Stunde. Du, ich muss dir was erzählen. Ich hab sie wieder gesehen.
Deine Schlagerstars hautnah und ganz persönlich. Das ist die Radio Flamingo Promi-Stunde.